Hey Leute, ich bin gerade mit meinem Hund wieder draußen, bin gerade am Warten, weil gleich wollte ich nochmal zum Kiosk. Jo, Jackie, jo, Vorsicht Quietschen. Er beeilt sich doch schon. Ja, jo. Komm her, komm her, komm her. Jo. Und das ist die Leine. Ja, jetzt müssen wir quietschen, weil er möchte nicht so lange warten. Ist auch kalt draußen, kann man ja auch verstehen. Es wird auch schon wieder etwas wärmer. Aber ja,